Mein Kopf vergeht zu Bruch, eine Krankheit, die mich prägt. Verfall tiefer in den Wahn, weil ich jetzt damit leb. Die Persönlichkeit geteilt, die Psyche spielt verrückt. Zwei Gestalten in mir drin, viel mehr als nur ein Tick. Tritt ohne Vorwarnung ein, ein Blackout, du bist weg. Die Kontrolle übernommen, so schnell wie ein Reflex. Ich höre Stimmen in mir drin, sie Bilder vor den Augen. Dieses Schicksal ungewiss, die Grenzen sind verlaufen zwischen Traum und Wirklichkeit. Die Seele ist vernarbt, ich komm darauf nicht mehr klar, weil es an mir nagt, mein Bewusstsein eingenommen. Ein völlig anderer Mensch, der sich nach außen hin zeigt. Ich bin nicht mehr ich selbst, seh mein eigenes Spiegelbild. Verfall in tiefster Angst, wie lang steh ich das noch durch? Die Nerven liegen blank, keine Rettung mehr in Sicht. Verloren in mir selbst, meine Welt sie bricht zusammen, weil sie Stück für Stück zerfällt. Weil sie Stück für Stück zerfällt, weil sie Stück für Stück zerfällt. Weil sie Stück für Stück zerfällt, weil sie Stück für Stück zerfällt. Der Woche gehe ich zum Therapeut. Sie schicken mich dorthin, obwohl ich das gar nicht wollte. Sie wollen mich verstehen, wollen wissen, wer ich bin. Diagnose geisteskrank, sie sagen, ich wär schizophren. Ich kann es nicht verkraften, dass sie denken, ich wär krank. Ich selber weiß es besser, denn ich lenke meine Hand. Ich mache, was ich will, ohne Kontrolle zu verlieren. Zumindest denk ich es, manchmal kann es so passieren. Ich laufe durch die Straßen mit der Wut in meinem Bauch. Ich schalte um zum zweiten Ich und haue einfach drauf. Ich weiß nicht, was ich mache, trotzdem mach ich, was ich mach. Ich kann mich nicht erinnern, wenn ich aus dem Wahn erwach. Ich habe einen Klatsch, ja so langsam seh ich's ein. Doch ist es mir egal, wieso sollte ich anders sein? Das zweite Ich agiert instinktiv und immer weg. Es schützt mich vor Gefahr, dass kein Messer in mir steckt.